Herzlich willkommen aus Dilbrecht zur 11. Etappe unserer Reise mit den Weisen aus dem Morgenland hin zur Krippe. Heute ist der Weg wirklich weit und mühsam. Sand und Sand und nochmals Sand. Vom Reiten schmerzt der Rücken, vom Laufen schmerzen die Füße und von der Ungewissheit schmerzt die Seele. Das Aufstehen heute war echt schwer. Alles nur müde Gesichter ringsherum. Puh, ob wir jemals irgendwo ankommen, ob sich all die Strapazen lohnen. Naja, müde trotten wir hintereinander her. Ins Neue aufzubrechen, Neues zu wagen, ungewohnte Wege zu gehen, das klang schon super, als wir voll Energie losgezogen sind. Fast schon visionär kam uns die Idee vor. Wir werden einen Weg ins Licht finden. Wir werden Gott begegnen und unser Leben wird sich zum Bessern ändern. Mit dieser Hoffnung, mit dieser Verheißung sind wir aufgebrochen. Aber jetzt nichts als Sand und Wüste, eine echte Durststrecke. Der Stern, den sehen wir schon lange nicht mehr so klar wie beim Aufbruch. Oder liegt es daran, dass wir nur noch auf unsere müden Füße schauen, statt nach oben? Während ich mir so vor mich hintrotte, kommt im Rhythmus der Schritte, da kommen Worte in mir auf. Es leuchtet uns ein Licht. Es leuchtet uns ein Licht. Ich murmle die Worte im Takt meiner Schritte vor mich hin. Es leuchtet uns ein Licht. Es leuchtet uns ein Licht. Da fragt er hinter mir, was murmelst du da? Ich sage es laut, erkläre, dass es mir beim Weitergehen hilft, die Worte der Verheißung Gottes zu denken und frage dann, was hast denn du gedacht, als du den Stern zum ersten Mal gesehen hast, damals, als wir losgezogen sind? Da sagt die andere vor mir, ich weiß gar nicht mehr so genau, ich muss erst mal drüber nachdenken. Und dann scheint es, als ob auch in ihr Worte auftauchen, Erinnerungen an alte Worte, vertraut und doch fremd. Das Volk, das im Finstern wandert, sieht ein großes Licht, über uns scheint es hell. Genau so ist es. Es leuchtet uns ein Licht. Selbst im monotonen Takt meiner alltäglichen Schritte, in den Durststrecken hallen diese Worte wieder. Selbst durch das trübe Zwielicht meiner Lustlosigkeit blinzelt das Licht mir zu. Dazu passend gibt es ein wunderschönes Adventslied, von dem wir immer wieder singen, jedes Jahr neu im Advent. Noch manche Nacht wird fallen auf Menschen Leid und Schuld, doch wandert nun mit allen der Stern, der Gottes huld. Beglänzt von seinem Lichte hält uns kein Dunkel mehr, von Gottes Angesichte kommt uns die Rettung her. In der Wandergruppe sprechen sie weiter. Glaubst du, wir werden Gott zu Gesicht bekommen? Wir schauen suchend nach oben. Ist der Stern noch da? All unser Wissen macht das Dunkel auch nicht hell. Aber da ist schon Platz für Licht und himmlischen Glanz. Im Rhythmus meiner Schritte klingt es in mir. Es leuchtet uns ein Licht. So geht also eure nächsten Schritte im Advent in diesem Licht, das Gott euch schickt. Beigefügt ist noch ein YouTube-Link
zu dem bekannten Adventslied. Viel Spaß damit. Gottes Segen.